Hörst du eigentlich auch, wenn ich Gas gebe? Guck mal. Hörst du diesen Turbo, weil früher war ein Soundbug drin und das weiß ich noch. Hörst du das? Warte, guck. Warte. Okay, wollen wir ein bisschen fahren? Weil ich jetzt noch Nitro geben würde, ach der Scheiße, dann geht's ab. Ja moin, 350 auch, der Scheiße, da war ein Traktor. Aber der Matza ist auch geil, muss ich zugeben. What the? Das Ding ist kaputt gegangen, mein Dinger. Das ist gerade, what the fuck, mein Ventilator ist von alleine gerade kaputt gegangen. Ja, what the fuck ist gerade explodiert, Alter, da kann auch Rauch. Ach du Scheiße. What the fuck, denn alles liegt auf dem Boden. Ähm. Hä? Das Stinkt. Was ist, warte. Warte, ich komm gleich, okay, ich...